Ganz besonders gespannt bin ich auf die Provence. Da bin ich jetzt nicht dabei. Kenne ich in- und auswendig. Das Team darf aber mal auf die Reise gehen, was es da an Naturhighlights gibt. Denn die habe ich als Kind alle erlebt und die sind in meinem Herzen drin. Ob das Ardèche ist, Verdun oder Tarn, Castellane. Das sind so wahnsinnig tolle Orte, die ich alle am liebsten in diesem Modell wieder haben will. Aber wir haben wie immer nur ganz wenig Platz und es wird so schwierig sein, weil alleine Gorge de Verdun, das braucht eigentlich den ganzen Raum, den wir da zur Verfügung haben. Und das aber alles irgendwie von jedem so ein Highlight wieder auf diese kleine Fläche zu bringen, das wird eine Herausforderung. Ich habe den ersten Plan von Gerhard gesehen, der ist schon echt gut, aber da müssen noch ein paar Sachen mit hin. Und da bin ich ganz gespannt, ob das Gesamtkunstwerk am Ende so wirkt, wie ich es in meiner Kindheit in Erinnerung habe. Provence ist fertig gebaut. Wir brauchen nur ein bisschen Berge, ein bisschen Grün und ganz viel Epoxy für Wasser. Tschüss, ey. Gut. Die Stromleitung gesehen hier. Wir wollen ja wirklich dieses Malerische haben. Das heißt, man ballert auch mal eine Gasse mit einem Baum zu oder Ja, so, ne? Weil wir dieses Malerische haben wollen. Aber es ist so wie der Baum hinter dir, der könnte auch. Der hat immer nur, also von unten alles leer, ansonsten liegt es nur oben quasi drauf. Ja, also das sind ja die Bäume, die wir da haben, die gekauften, diese Pinien. Und das müsstest du dann umlackieren und die Stämme ummalen. Ja, und vielleicht auch 2, 3 Äste rausknippen, dass du so Etagen kriegst, richtig. So, und dann meinten wir vorhin schon so, du brauchst halt irgendwie so ganz dünnen Split oder so. Geschrotete Muscheln. Ja, genau, haben wir dann auch schon gesagt. Also Muscheln klein stampfen, also fast mörsern und das mit reinrieseln. Felix, gibt's noch was zu entdecken? Wow, wenn ihr das sehen könntet. Naja, weil man jetzt so mitten drin in der Schlucht ist quasi, die man nachbauen möchte. Und man sieht so ein bisschen die Dimensionen auch von den einzelnen Formationen, wie groß die sind. Und kann die Farben noch mal genauer angucken. Ist auf jeden Fall cool. Warum ich das interessant finde? Weil wir haben ja schon die Pläne gesehen. Und wenn man so die Pläne sieht, dann weiß man ja grob, was man baut. Und man spricht ja schon drüber, sieht Fotos. Aber um die Gewalt der Felsen zu sehen, ist es cool, mal hier zu sein. Mich interessiert natürlich auch die Wasserfarbe, weil es eine super Wasserfarbe ist. Und alle von uns, die dabei sind, grübeln schon, wie kann man was machen, wie machen wir die Wege, wie machen wir den Sand. Es ist halt super spannend, also es ist real zu sehen, weil man sich dann besser darauf vorbereiten kann, wenn wir im Wunderland sind. Ich würde sagen, wir müssen da eh hinschuhen. Okay. Lass uns nur 5 Meter reingehen. 5 Meter. Und mit Arne haben wir eben gerade schon einen ganz coolen Knopfdrucker rausgefunden. Mal schauen, ob wir das hinkriegen. In erster Linie halt Monaco, weil wir in Monaco ja schon fast vor Anbruch überhaupt beschlossen haben, dass wir roundabout 5, 6 Knopfdrücker bauen. Und in der Provence halt eher weniger. Dementsprechend ist mein Hauptaugenmerk eigentlich in Monaco. Aber ich kann halt Einflüsse von hier mitnehmen. Wenn man zum Beispiel sowas sieht wie so eine Felsenschlucht, diese Tunnel, könnte man eben, weil Gerd ja gerne irgendwie so ein bisschen was Gruseliges möchte, dass man aus so einem Tunnel irgendwas rauskommen lässt, was dann halt so ein bisschen erschreckt. Und das spukt mir jetzt gerade zum Beispiel im Kopf. Dass man hier einfach irgendwas, was halt nicht wirklich reinpasst, wie so ein altertümliches Monster oder sowas, was einfach irgendwie so einmal hervorschaut, um eben den Gast zu erschrecken. Die besten Ideen hast du, wenn du nicht direkt drüber nachdenkst, sondern halt was anderes denkst. Und wenn man sich hier vor der Szenerie einfach so in Gedanken schwelgen lässt, kommen einem halt unter Umständen schon mal Ideen. Das ist jetzt halt nichts Typisches, was wir sonst machen. Eher auf Schluchten, Felsen, Wasser. Aber mein Kopf arbeitet halt im Hintergrund irgendwas Dummes aus und dann kommt irgendwas Witziges bei raus, das wir dann einbauen können. Ja, ich bin ja hier mit, weil ich auch für die Beleuchtung zuständig bin natürlich auf der Anlage. Da muss man natürlich vor Ort schauen,
wie sieht das Licht aus, welche Farben werden benutzt, zum Beispiel auch bei den Straßenlampen. Wie sehen die Lampen aus? Wir bemühen uns ja schon relativ realitätsgetreu auch die Straßenlampen nachzubauen. In der Provence war jetzt nicht so viel anzuschauen, da wir ja auch nicht so große Ortschaften nachbauen. Ich habe aber gesehen, es gibt kaum Straßenlaternen, es gibt kaum beleuchtete Häuser, also wir können da echt spärlich mit dem Licht umgehen. Und trotzdem muss ich überlegen, wie wir die Anlage in der Nacht in Szene setzen, dass die Besucher nicht gelangweilt weitergehen, weil niemand steht vor einer dunklen Anlage und sagt, hey, das ist ja cool, das ist ja wie in echt. Jetzt gerade in den Schluchten ist natürlich krass, wie die Felsen hier einfach hochragen. Aber da kann ich natürlich nicht viel an Beleuchtung machen, weil auch hier sind keine Felsschluchten beleuchtet. Aber vielleicht könnte man so kleine Höhlen irgendwo einbauen. Da denken wir uns was aus, damit immer mal kleine Highlights zu sehen sind und irgendwas die Besucher anlocken kann. Also wir sind ja gestern hier angereist und es ist so dieser krasse Unterschied. Also wir sind aus dem Nirgendwo irgendwie angekommen, wo auf Tausenden von Quadratmetern vielleicht einmal ein Haus stand. Das war irgendwann so, boah, müssen wir eigentlich tanken? Wer weiß, ob wir mit einem halben Tank überhaupt noch irgendwo hinkommen, wo die nächste Tankstelle ist. Und dann kommt man in diese Stadt und die einfach super eng gebaut ist. Man kennt es halt nur aus der Formel 1 und kennt nur den Glamour und überall alles Chico. Und man merkt wirklich so, ja, es ist aber Plattenbau. Es ist ganz viel einfacher Plattenbau. Dadurch, dass ich in der Provence mit dabei bin und in Monaco, geht man auch ganz anders herum. Also hier war dann so, boah, wir müssen total eng bauen, es wird total kompliziert. In der Provence sagen wir einfach so, oh, okay, wir bauen alles so leicht geschwungen, alles wird easy, alles wird toll. Und hier merkt man gleich als Modellbauer so, das ist eine Aufgabe, das Ding hier zu bauen, weil es super eng und steil bergauf, bergab geht. Also es wird eine Mammutaufgabe. Was heute noch so angesagt ist, also wir sind ja wirklich nur 48 Stunden gefühlt in dieser Stadt. Wir nehmen also viel mit, wir werden gleich noch mal bestimmt viel laufen. Und dann geht es noch zu einer geilen Bootstour, wo alle schon mitgefahren sind, wir noch nicht. Also da freuen wir uns ein bisschen als Provence-Team drauf. Ich glaube, es wird sau witzig. Dann wird es stressig, weil dann machen wir noch ein Firmenabschlussessen. Ich glaube, dann gibt es noch ein schönes Abschlussbierchen, vielleicht 1, 2, 3. Man kennt uns ja als kleine Wunderländer. Und ja, morgen dann verkatert ins Flugzeug. Und das Schlimmste, Montag arbeiten. So, auf in die nächste Runde, denn wir machen jetzt eine geile Schiffstour. Ich habe da richtig Bock zu. Ich kümmere mich ja relativ viel um das Wasser im Wunderland. Und wenn man jetzt schon dieses geile Wasser sieht, man kann so einen Meter tief reingucken, wird das, glaube ich, gleich so eine mega geile Bootstour. Wir haben alle schon richtig Bock. Ja, lasst euch überraschen, was passiert. Wir wissen es selber nicht. Und ja, ab die Fahrt, ne? Also, was soll denn noch passieren? Ich meine, wir können nur nass werden. Jetzt ist Spaß angesagt. Felix geht mal tauchen, um zu gucken, wie das Wasser von unten aussieht. Er muss es ja von unten anmalen. Es ist einfach nur cool, was man hier gerade erlebt. Wir sind ja gerade mitten auf dem Meer und wenn man guckt, hinter uns hat man das Ozeaneum. Da waren wir heute Morgen noch drin, haben uns das angeguckt. Jetzt gucken wir von außen. Es ist einfach sau cool. Und wenn man so das Wasser anguckt, als wir eben gerade schön mit Vollspeed hier rüber gefahren sind, ist, dass wir so eine super lange hellblaue Schicht ziehen. Und wir haben eben gerade schon alle gesagt, ey, das müssen wir auch nachstellen, weil es macht es einfach her, wenn man alle Boote hier anguckt und die ganze Gischt. Wir müssen weg von diesen kleinen Wellen, die wir machen, etwas größere Wellen und dafür aber schön dieses hellblaue, dass man weiß, man ist mit Vollspeed hier lang geballert. Also es ist einfach saugeil. Ich bleibe einfach auf dem Meer. Ja, ich weiß nicht, wie es den anderen geht aus der Gruppe, aber ich fand es schon sehr schön, hier vor Ort zu sein. Allerdings habe ich das Gefühl, wir haben doch nicht alles erfassen können, was wir wollten. Also vielleicht war die Zeit zu kurz, vielleicht waren wir zu faul, ich weiß es nicht, aber es war auf jeden Fall die Reise wert, weil wir auch super viele Eindrücke und Informationen bekommen haben, die man sonst eben nicht am Rechner bei Recherchen erfahren kann. Auf jeden Fall
haben sich einige Klischees natürlich bestätigt, einige auch überhaupt nicht. Aber natürlich fahren hier die dicken Lamborghinis durch die Straßen. Aber gleichzeitig hat man irgendwie das Gefühl, hier wohnen auch ganz normale Leute, die hier ganz normal arbeiten gehen und ihren Alltag haben. Und das Ganze hat schon auch irgendwie so einen Charme auf jeden Fall. Ja, es ist wirklich eine super coole Stadt, macht Spaß mit dem Wasser vorne dran. Immer gutes Wetter gewesen. Also mir hat es richtig gut gefallen. Ich hoffe, euch hat dieses Wunderland-Special gefallen, dass ihr ein bisschen nachvollziehen konntet, was wir hier gemacht haben, was wir vorhaben. Ja, macht's gut, bis dann. Tschüssi. Und jetzt merkt man so, naja, also ja, es gibt irgendwie so den Glamour und es gibt geile Autos und es gibt Hubschrauber. Hatten wir dann halt nur ein Gebäude und wir haben uns dann gedacht, Felix ist so ein Sack. Ja, die Franzosen und Italiener haben das aber so, die machen das Martinshorn nicht wieder aus, das ist das Problem. Die fahren immer, wenn sie Martinshorn anmachen, haben die es gnadenlos durchgehend an. Oh. Den haben wir drauf! Das ist voll gut und wenn Frederik gefilmt wird, kann ich mich schon betrinken. Oh, Jesko, ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Doch, was ist dir aufgefallen bis jetzt? Mir ist ja gar nichts aufgefallen, hier sind viele Aquarien. Ich sage dir, mein Lieber, ich hätte das alles zusammengeklaut. Kann ich hier nicht so offen sagen. Aber hast du das in der Vitrine? Das ist so ein Meereskram. Ja? Augenklappe ist da drin, ein Holzbein, weißt du? Packst in der alten Vitrine und sieht so aus. Das wäre so geil, wenn du gleich kotzen würdest. Und wie war... Wie heißt der Garten hier? Jardin du Exotique. Ich sag Kartegen. Ja, das sind natürlich wahnsinnige Erinnerungen, so gerade so in der Pubertät. Die doofe Lok wieder. Die doofe Lok, das darfst du... Der Wunderland-Chef mag keine Eisenbahn. Ich hoffe und ihr konntet ein bisschen nachvollziehen, was wir hier gemacht haben, was wir rausgefunden haben. Was soll ich sagen? Scheiße. Und bis dann, macht's gut. Mann. Also, okay. Wunderland-Special gefallen, dass ihr ein bisschen nachvollziehen konntet, was wir hier gemacht haben, was so los war. Und ja, ich hab's verpeilt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Macht's gut, bis dann.